أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der Erwähnung einer Saria wurde der Märtyrertod von Hazrat Khubayb thematisiert. In den Einzelheiten steht hierzu Folgendes. Er war der erste Gefährte, der an einem Holz hängend den Märtyrertod erlitt, das heißt wie bei einem Kreuz. Allama ibn Asir Jazari schreibt hierzu. Er sagt, Hazrat Khubayb war der erste Sahabi, der für Allah den Kreuztod erlitt. In einer Überlieferung steht geschrieben, die Quraysh sagten zu Hazrat Khubayb, dass sie ihn verschonen würden, wenn er sich vom Islam abwenden würde. Doch wenn du nicht vom Islam abkehrst, so werden wir dich töten. Hazrat Khubayb antwortete, auf dem Wege Allahs ist meine Ermordung eine gewöhnliche Sache. Dann sagte er, O Allah, hier befindet sich niemand, der meinen Salam an deinen Propheten überbringen kann. So, O Allah, übermittle du selbst meinen Salam an den heiligen Propheten sallam, und teile ihm mit, was hier mit uns geschieht. Also Usama bin Zaid überliefert. Eines Tages saß der heilige Prophet sallam mit seinen Gefährten. Der heilige Prophet sallam verfiel in einem Zustand, wie es bei der Offenbarung geschah. Wir hörten den heiligen Prophet sallam sagen, Wailehi salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. Das bedeutet, Friede sei mit ihm und die Gnade Allahs. Als der heilige Prophet sallam dann dieser Zustand der Offenbarung von ihm endete, so sagte er, das war Gabriel, der mir den Friedensgruß Salam von Khubayb überbrachte. Die Quraysh haben Khubayb getötet. In der Überlieferung steht, dass die Quraysh zur Ermordung von Hazrat Khubayb 40 Männer riefen, deren Väter und Vorväter in der Schlacht von Badr getötet wurden. Jedem von ihnen wurde ein Speer gegeben und gesagt, das ist die Person, die eure Väter und Vorväter getötet hat. Sie begannen Hazrat Khubayb mit ihren Speeren leicht zu verletzen. Daraufhin wurde Hazrat Khubayb am Kreuz unruhig. Er drehte sich um und sein Gesicht wandte sich zur Kaaba. Er sagte, aller Preis gebührt Allah, der mein Gesicht in Richtung der Kaaba wendete, was er für sich wünschte. Dann töteten die Götzendiener Hazrat Khubayb anhu. Daraus erfährt man, dass die Götzendiener Hazrat Khubayb zunächst mit ihren Speeren große Schmerzen zufügten, bis hin sie ihn töteten. Aus einer Überlieferung von Bukhari wird ersichtlich, als Hazrat Khubayb anhu seine Strophen beendete, kam Utbah bin Haris, um ihn zu töten. Der Titel von Utbah bin Haris ist als Abu Sirra bekannt. In einigen Überlieferungen steht geschrieben, dass Abu Sirra, also Utbah bin Haris, zu diesem Zeitpunkt jung war. Zwar wurde ihm der Speer in die Hand gegeben, aber den Schlag versetzte Abu Mesra Abdri.
Das bedeutet, der Speer wurde in die Hand eines Kindes gegeben, um Rache zu üben, doch den Schlag führte ein älterer Mann aus. Einige Gelehrte haben Abu Sirra als eine eigenständige Person erwähnt und geschrieben, dass Utbah bin Hadis sein Bruder war. Als Abu Mesra ihn angriff, schien er nicht erfolgreich zu sein, weshalb Abu Sirra nach vorne trat und die Sache mit dem Speer vollendete. Danach erwähnte Utbah bin Hadis, der zum Zeitpunkt des Sieges über Mekka den Islam angenommen hatte: Ich war klein und Abu Mesra Abdiri gab mir einen Speer oder ein Messer in die Hand und tötete mit meiner Hand Hazrat Khubayb radhiyallahu anhu. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat hierzu geschrieben: Die Herzen der Quraysh waren angesichts der verhassten Vergeltung frei von jeglicher Gnade und Güte. Es sind nicht viele Tage vergangen, seit die Leute von Banu Hadis und die Stammesführer der Quraysh, also Khubayb, töteten und ihn an einen offenliegenden Ort brachten, um sich über seinen Tod zu erfreuen. Als also Khubayb den Duft des Märtyrums wahrnahm, bat er die Quraysh sehr inständig, ihm Gelegenheit zu geben, vor seinem Tod 2 Rakat zu beten. Die Quraysh, die wahrscheinlich den islamischen Gottesdienst zu einem Teil dieses Spektakels machen wollten, erlaubten es ihm. Also Khubayb verrichtete 2 Rakat des Gebetes mit großer Aufmerksamkeit und Präsenz des Herzens. Nachdem er sein Gebet beendet hatte, sagte er den Quraysh: Ich verspürte den Wunsch, mein Gebet noch weiter zu verlängern, aber dann dachte ich, dass ihr annehmen könntet, dass ich mein Gebet in der Absicht verlängere, den Tod hinauszuzögern. Dann beugte sich Khubayb vor und rezitierte die folgenden Verse: Wama an ubalihi naluktal musliman ala ayyi shakkin kana lillahi masrain wa zalika fi zatil ilahi wa insha'u yubarik ala osali shilvi mumazzi'. Das bedeutet: Wenn ich als Muslim für die Sache des Islam getötet werde, ist es mir gleichgültig, auf welche Seite ich nach dem Tod falle. Denn all dies geschieht um Gottes Willen. Und wenn mein Gott es will, wird er jedes meiner abgetrennten Glieder segnen. Verstanden ist hier eine Formulierung. Das waren die letzten Worte von möglicherweise die letzten Worte von Hazrat Khubaybs Lippen, als Uqba bin Hadis den tödlichen Schlag versetzte und dieser Liebende des Gesandten Allahs zu Boden sank und starb. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Quraysh Khubayb an einem Baummast hängten und ihn töteten, indem sie ihn mehrfach mit Lanzen stachen. Also Muslim schreibt hierüber: Als die Zeit seiner Hinrichtung gekommen war, sagte Khubayb, dass man ihm 2 Rakat des Gebets verrichten lassen solle. Die Quraysh willigten ein. Dann betete Khubayb ein letztes Mal in dieser Welt vor allen anderen sein Allah an. Als er das Gebet beendete, sagte er: Ich wollte mein Gebet noch weiter verlängern, habe es jedoch aus dem Gedanken heraus beendet, dass ihr nicht denken möget, dass ich mich vor dem Sterben fürchten würde. Dann positionierte er gelassen seinen Kopf vor dem Mörder und las dabei die Verse: Walastu balihina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masrai wa zalika fi zati ilahi wa in yashau yubariku ala osale shilvin mumazza'in. Das bedeutet: Wenn ich im Zustand des Muslimseins getötet werde, kümmert es mich nicht, auf welche Seite ich nach dem Tod falle. All dies ist für Gott, und wenn mein Gott es will, wird er jedes meiner abgetrennten Glieder segnen. Khubayb hatte die Verse noch nicht beendet, da traf ihn das Schwert des Henkers auf seinen Nacken und sein Kopf fiel auf den Boden. Abu Huraira überliefert, dass Khubayb der Erste war, der die Praxis einführte, vor dem Sterben 2 Rakat zu verrichten. Über das Bittgebet von Khubayb und welches Ende dies für die Gegner herbeiführte, schreibt Allama Hajar al-Asqalani, der Kommentator von Bukhari ist, unter dem Kapitel Sariya Rajim. Er schreibt in Bezug auf ein Hadith: Beim Sterben betete Khubayb zu Allah: Allahumma asim adada. O Allah, zähle diese Feinde. Zähle sie, damit du dich an ihnen rächst. Und in einer weiteren Überlieferung kommen die zusätzlichen Worte hinzu: Waqtulhum badadan wala tubki minhum ahada.
und töte einen nach dem anderen von ihnen und lasse keinen von ihnen übrig. Als Chubab zur Hinrichtung ans Kreuz gehängt wurde, hatte er dieses Bittgebet ausgesprochen. Als ein Götzendiener diese Worte von ihm hörte, legte er Allahumma asim adadan, waqtulumhum badadan, wala tubik minhum. O Allah, zähle sie auf und töte sie einen nach den anderen von ihnen. Als ein Götzendiener diese Worte von ihm hörte, legte er sich vor Angst auf den Boden. Es heißt, dass nur ein Jahr danach vergangen war und alle Leute, die an der Hinrichtung von Chubab beteiligt waren, starben, außer jenen, die sich damals auf den Boden legten. Jedenfalls ist es nicht von anderen Quellen belegt, dass nach einem Jahr alle starben. Jedoch kann gesagt werden, dass die meisten von ihnen starben. Entweder wurden sie getötet oder bis zu Fatah Makkah wurden alle zum Muslim. Und so erfüllte sich das Gebet von Hazrat Chubab in großer Pracht. Ein Historiker schreibt hierzu, die Götzendiener zitierten, als sie diese Worte von Hazrat Chubab hörten, sie waren sich sicher, dass dieser Fluch von Hazrat Chubab nicht ohne Wirkung ausgehen würde. Haris bin Barsar war unter ihnen anwesend. Hatte bis dahin noch nicht den Islam angenommen. Er sagte, sobald ich das Gebet gegen uns von Chubab hörte, war ich mir sicher, dass keiner von denen, gegen die das Gebet ausgerufen wurde, überleben werden. Dies war der Grund, weswegen einige Anwesenden, der Kuffar und Götzendiener, ihre Finger in die Ohren steckten und davon gingen. Einige von ihnen versteckten sich hinter anderen Anwesenden. Und einige gingen ihren Brauch entsprechend, um sich vor dem Gebet zu schützen, in den Schatten einiger Bäume und manche legten sich hin. Sie dachten, dass sie sich so vor diesem Gebet, was gegen sie aufgerufen wurde, schützen können. Eine von ihnen bekannte, überlieferte Tradition war es, wenn gegen jemand ein Gebet ausgesprochen wird und er sich zur Seite legt, so hat das Gebet keine Wirkung. Also Muawiyah bin Abu Sufyan spricht über ein Ereignis, das vor seiner und seines Vaters Annahme des Islam stattfand. Wie die anderen war auch ich und mein Vater an diesem Ort anwesend. Ich sah, wie mein Vater vor dem Gebet von Hazrat Chubab erschrocken und beunruhigt war. Er bat mich mit Gewalt dazu auf, mich auf den Boden zu legen und zerrte mich. Dabei fiel ich auf den Rücken und verletzte mich sehr stark. Die Schmerzen dieser Verletzung spürte ich eine Zeit lang. Huwaiti bin Abdul Uzza nahm den Islam im Jahr der Eroberung von Mekka an. Er sagt, als ich das Gebet von Chubab hörte, steckte ich mir die Finger in die Ohren und lief los von dort. Ich hatte Angst, dass ich das Gebet von Chubab in meinen Ohren höre. Gim bin Asam berichtet, dass ich vor Angst von Chubabs Gebet mich hinter den Bäumen versteckte. Jubair bin Mutim sagt, ich konnte an diesem Tag nicht meinen Mut fassen gegen das Gebet von Chubab und versteckte mich hinter den Leuten. Nawfal bin Muawiyah Delhi nahm den Islam während der Eroberung von Mekka an. Ich war an dem Tag anwesend, wo Chubab das Gebet gegen uns aussprach. Ich war vollkommen überzeugt, dass von den Anwesenden keiner das Gebet von Chubab überleben wird. Ich stand und war von dem Gebet beunruhigt, sodass ich mich vor dem Boden verbeugte. Die Leute von Quraysh diskutierten über das Gebet von Chubab. Ein Monat oder mehr versetzte das Gebet von Chubab die Versammlungen in Schrecken und gaben verschiedene Anmerkungen. Und sie machten auch darüber verschiedene Anmerkungen. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass in der Menschenmenge eine Person namens Said bin Amir anwesend war. Die Person nahm später den Islam an. Und in der Khilafat-Zeit von Hazrat Umar war sein Zustand so, dass wann immer ihm das Ereignis von Hazrat Chubab einfiel, fing er an, nervös zu werden. Said bin Amir, den ich eben erwähnte, über ihm gibt es eine Aufzeichnung. In der Amtszeit als Khalif von Hazrat Umar ernannte Hazrat Umar ihn als Führungskraft eines Teils in Syrien. Und manchmal kam ihm dieser nervöse Zustand inmitten der Menschenmenge auf. Die Leute beschwerten sich bei Hazrat Umar über ihn, dass die Führungskraft Said bin Amir krank sei, den er über sie bestimmt hatte. Einmal, als er Hazrat Umar besuchen kam, fragte Hazrat Umar ihn, O Said, bist du von einer Krankheit befallen? Er antwortete, O Amirul Mu'minin, ich bin von keiner Krankheit befallen. Es ist nur so,
dass zu dem Zeitpunkt, wo Hazrat Khubayb getötet wurde, war auch ich unter den Leuten anwesend. Wann immer mir das Gebet von Khubayb einfällt, verfalle ich aus Angst in diesem nervösen Zustand. Der heilige Prophet sallam, und sandte eine Gruppe, um den Leichnam von Khubayb vom Kreuz abzuhängen. In den Überlieferungen steht geschrieben, um das Kreuz zu bewahren, haben die Quraysh 40 Personen ernannt, damit der Leichnam dort hängen bleibt und dort auch verstümmelt oder sie danach ihre Vergeltung nehmen können. Der heilige Prophet sandte also Miqdad und Zubair bin Awam nach Mekka, damit sie den Leichnam von Khubayb zurückholen. Er wurde darüber informiert. Möglicherweise hat Allah ihm das mitgeteilt, dass er am Kreuz hängt. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, wer ist es von euch, der Khubayb vom Kreuz abhängt? Für ihn wird das Paradies gewährt. Also Zubair bin Awam sagte, O Prophet Allahs, ich und mein Gefährte Miqdad bin Aswad möchten diese Aufgabe erfüllen. Als sie beide dort ankamen, wo Hazrat Khubaybs Leichnam war, fanden sie 40 Männer wieder. Doch sie alle waren schlafend. Sie nahmen den Leichnam von Hazrat Khubayb herunter und dies geschah 40 Tage nach der Ermordung von Hazrat Khubayb. Also Zubair setzte Hazrat Khubaybs Leichnam auf sein Pferd und sie beide gingen fort. Bis die Kuffar davon erfuhren und sie Hazrat Khubayb verschwunden vorfanden. Sie informierten die Quraysh, weshalb 70 Männer von den Quraysh losgingen, um sie zu fangen. Als die Personen von Quraysh die beiden Sahaba erreichten, legte Zubair den Leichnam von Khubayb auf den Boden und öffnete sein Tuch vom Gesicht und sagte, ich bin Zubair bin Awam und das ist mein Gefährte Miqdad bin Aswad. Wir beide sind solch tapfere Löwen, die ihre Kinder hinterlassen haben. Wenn ihr möchtet, können wir euch mit unseren Pfeilen begrüßen und euch vernichten. Wenn ihr möchtet, könnt ihr auch von hier zurückkehren. Als sie das hörten, als Herr Zubair sah, dass der Leichnam von Khubayb nicht mehr vorhanden war, als hätte der Boden sie verschlungen, wurde sein Name Lilas gegeben, also der von der Erde verschlungene. Es gibt einige Überlieferungen darüber, über den Leichnam, auch einige seltsame Überlieferungen über das Verschwinden des Leichnams. Nichtsdestotrotz, also Zubair und Miqdad, es steht über sie geschrieben, über die Engel. Also Zubair und Miqdad kamen in Medina zum Heiligen Propheten an. Zu diesem Zeitpunkt befand sich Jibrail beim Heiligen Propheten. Er sagte, O Muhammad, unter ihren Sahaba gibt es zwei, über die selbst die Engel beneiden. In den Sirat-Büchern, also Biografien über das Leben des Heiligen Propheten, wird über eine weitere Gruppe für die Rückholung des Leichnams von Khubayb berichtet. Nach einer Überlieferung hat der heilige Prophet Amr bin Umayya allein als Spion gegen die Quraysh geschickt. Er berichtet, ich kam zum Kreuz von Khubayb an, ich hatte Angst vor den Spionen. Ich stieg auf das Kreuz, entfesselte den Leichnam von Khubayb. Diese kam auf den Boden herunter, für eine Weile blieb ich fern. Ich hatte hinter mir ein Geräusch gehört. Als ich dorthin schaute, war der Leichnam von Khubayb dort nicht mehr vorzufinden. Als hätte der Erdboden ihn verschluckt. Bis heute hat ihn nichts gefunden, kein Zeichen über seinen Leichnam. Auch hier scheint es ebenfalls übertrieben darzustellen. Wie es dem auch sei, solche Überlieferungen sind in der Geschichte vorzufinden. Nach einer anderen Überlieferung wurde Amr bin Umayya Samiri Jabbar bin Sakhri Ansari geschickt. Als die Aufseher über den Leichnam von Khubayb der Quraysh diese beiden verfolgten, warf Jabbar den Leichnam in einem Strom. Auf diese Weise hat Allah den Leichnam von Khubayb aus den Ungläubigen verschwinden lassen. Wie ich bereits erwähnt habe, gibt es verschiedene Überlieferungen dazu. Diese Überlieferung scheint jedoch korrekter zu sein. Als sie also verfolgt wurden, hatten sie also Jabbar den Leichnam in den Fluss geworfen und der Fluss hatte den Leichnam in Strom mitgerissen. Und das passiert so, der Fluss, dass ein starker Strom einen Leichnam mitreißt. Dementsprechend finden sich verschiedene Überlieferungen dazu wieder.
Wie dem auch sei, blieb der Leichnam von den Ungläubigen fern. So wird denn überliefert, dass der Erdboden ihn verschluckt hat oder es einfach verschwand. Er wurde dann unter dem Namen Baliul Arz, also der vom Erdboden verschluckte, berührt. Im Sinne, dass sein Leichnam in der Erde verschwand. Das, was die Ungläubigen tun wollten, konnten sie nicht mehr tun. Auf diese Art und Weise hatte Allah den Leichnam vor einer Schändung bewahrt. Allah, der Allmächtige, schützte so seine Liebsten auf solche Wege. Es gibt viele Ereignisse, wo die Leichen unversehrt blieben. Das letzte Mal habe ich auch von einer Begebenheit erzählt, wo der Leichnam durch Bienen und Wespen geschützt blieb und nicht geschändet werden konnte. Wie dem auch sei, das waren die Menschen, die Allah geliebt haben und für ihn Opfer erbracht haben. So wusste Allah sie ebenfalls zu schätzen und schützte ihre Leichen auch nach ihrem Tod. Die Erwähnung dieser Sariya endet hier. Ich weise immer wieder auf das Gebet hin, beten Sie insbesondere für die Palästinenser. Jetzt sind wir an einem Höhepunkt angelangt. Über Rafah hatte Amerika zuvor gesagt, dass es ihre rote Linie ist. Jetzt sagen sie, nein, wir sind da noch nicht angekommen. Wer weiß also, was deren Maßstab für eine rote Linie ist? Wie viele hunderttausende Menschen wollen sie noch also töten, bis sie etwas tun? Möge Allah die Welt von solchen Tyrannen befreien und die unschuldigen Palästinenser ebenfalls erlösen. Beten Sie genauso für die Menschen im Sudan. Dort töten die Menschen sogar das eigene Volk. Muslime töten Muslime. Möge Allah ihnen ebenfalls Verstand gewähren, sodass sie sich selbst vor dem Zorn Allahs schützen und auch die Gebote Allahs befolgen, da sie sich als Muslime ja bezeichnen. Beten Sie für die Gefangenen von Jemen. Möge Allah Mittel zu ihrer Befreiung schaffen. Beten Sie auch für die Ahmadis in Pakistan. Dort gibt es auch ein ständiges Auf und Ab in der Lage. Wo jetzt nun das Eid sich nähert, werden die Maulvis in diesen Tagen besonders aktiv. Möge Allah jeden Ahmadi vor jedem Unheil bewahren und zügig auch Mittel zur Befreiung für die Gefangenen aus Iran schaffen. Nun werde ich nach dem Jumma-Gebet auch ein Totengebet, Janaza Raib, leiten. Das erste Totengebet ist von unserem Rabbi Silsila, Chaudhry Munir Ahmed Saab, der Director MTA International Teleport Amerika war. In den vergangenen Tagen ist er im Alter von 73 Jahren verstorben in der Live Radion. Zu Ahmadiyyat fand seine Familie durch seinen Urgroßvater mütterlicherseits Hazrat Maulvi Fazluddin Saab. Sein Name steht an der zweiten Stelle in der Liste der 313 Gefährten des verheißenen Messias. Chaudhry Munir Saab absolvierte 1978 den Shahid-Abschluss an der Jamia. Dann diente er an unterschiedlichen Orten in Pakistan als Murabbi Silsila. Dann durfte er auch als Motmit Khodamlem die Markaziyya dienen. Im Jahre 1981 wurde er nach Amerika geschickt, wo er bis 1990 blieb. Dann kehrte er nach Pakistan zurück. Im Jahre 1994 ging er wieder nach Amerika und blieb bis zu seinem Lebensende der Jamaat dienend in Amerika. Er hat für die Etablierung des MTA Teleport Amerika einen großen Beitrag geleistet. Zunächst gab es dort nur ein kleines Studio für die Übertragung. Dann wurde es erweitert und für Nord- und Südamerika wurden offiziell eine eigenständige Abteilung gegründet und ich ernannte ihn zum Director. Mit sehr viel Fleiß, Hingabe und technischem Wissen, welches er nicht durch ein absolviertes Studium erlangt hatte, sondern sich selbst beigebracht hatte, weil sein Interesse daran bestand, richtig zu arbeiten, führte er diesen Teleport in bester Weise. Auch aus technischer Sicht brachte er diesen auf ein hohes Niveau.
Er hinterlässt eine Ehefrau, einen Sohn und 2 Töchter. Die Kinder schreiben, dass er immer auf Gott vertraute und in schwierigen Zeiten auf das Gebet verwies. Er sagte stets, dass man die Mittel verwenden soll und es dann Gott überlassen soll. Er war sehr gastfreundlich. Sein Haus stand für Gäste immer offen. Er wies die Kinder stets an, mit dem Khilafat fest verbunden zu sein. Er war sehr gastfreundlich. Er setzte seine Fähigkeiten stets für die MTA-Arbeit ein und seine Kinder schreiben, dass selbst im Krankenhaus, wo er zu unterschiedlichen Zeiten lange behandelt wurde, durchgehend für MTA arbeitete. Kurzum, er war ein ausgezeichnetes Beispiel als Waqf für Sindhi. Mirza Mahfoud Ahmad Saab, Amir Jamaat Amerika, schreibt, dass seine große Eigenschaft war, dass er nicht nur dafür hart und konzentriert arbeitete, seine Abteilung zu verbessern, sondern auch niemals lange überlegte, mit seiner Zeit und seinem Wissen die Jamaat auch in anderen Bereichen zu unterstützen. In einigen Bereichen Gemeindeanliegen hat er auch mich äußerst gern und aufmerksam unterstützt. Wenn er auf neue Kenntnisse stieß, die im Interesse der Jamaat lagen, kontaktierte er sofort die zuständige Stelle und wies sie darauf hin. Seine Worte und Taten machten deutlich, dass die Wichtigkeit des Jamaat-Systems und der Kooperation mit dem Jamaat-System ist. Er war dem Khilafat gegenüber hingebungsvoll, gehorsam und ergeben. Er war immer bereit, die Worte des Khalifen zu verstehen und die Taten umzusetzen. Des Weiteren sagte er, dass er ihn immer den Wünschen und Erwartungen des Khalifen der Zeit mit voller Energie und Einsatzbereitschaft nachgehend erlebt hat. Der Amir Jamaat Burkina Faso, welcher auch ein Verwandter von ihm ist, schreibt, dass ein Ergebnis aus seiner Kindheit berühmt ist, dass er nur wenige Monate alt war und schwer erkrankt. Es waren nur noch die letzten Lebenszeichen zu erkennen. Maulana Ghalum Rasool Rajeki war in dieser Zeit wohnhaft in dessen Gebiet. Die verzweifelte Mutter nahm ihn mit zu Maulvi Sahib und legte ihn in seinem Schoß und sagte Maulvi Sahib, er wird versterben und weinte dabei. Maulvi Sahib nahm das Kind in die Hand und sagte, er wird genesen. Mache ihn zum Waqf. Und so wurde es auch, dass die Mutter ihn dann Waqf machte. Der Verstorbene hat auch selbst gesagt, Amisa sagte einmal zu mir, dass ich während des Assemblies in der Schule die Surah al-Fatiha rezitieren soll, da ich nicht besonders gut in der Schule war. Shamshad Nassam Rabbi Silsa sagt, so gut wie jeder hat diesen Punkt erwähnt, dass er immer stets den Befehlen des Khalifen gegenüber vollkommen Gehorsam leistete und umsetzte. Trotz vieler Krankheiten hat er noch nie jemandem gesagt, dass er in irgendeiner Schwierigkeit oder ist. Er scherte sich schlichtweg nur um seine Arbeit und mit sehr viel Fleiß beschäftigte er sich auch nur damit. Er studierte alles gründlich und leitete auch andere Missionare. Er war auch ein großartiger Organisator und Leiter und behandelte auch andere sehr mitfühlend und freundlich. Nicht nur die Kinder haben darüber geschrieben, sondern auch andere haben gesagt, dass er sehr gastfreundlich war. Er hatte eine sehr bescheidene Persönlichkeit, aber war sehr demütig. Allah hatte ihm erstaunliche Eigenschaften verliehen. Als Khalifa Tusi, der vierte Rämler, ihn auf die Earth Station stationierte, ging er dahin und studierte alles gründlich und entwickelte es dann auch auf ein ausgezeichnetes Niveau. Wenn neue Schritte unternommen wurden, damit die Ausstrahlung in ganz Amerika übertragen werden konnte, musste man die Genehmigung der zuständigen Abteilung einholen. Der Inspektor kam und gab keine Erlaubnis und weigerte sich, die Formulare zu unterschreiben. Er schrieb mir dann, ich sagte ihm, versuchen Sie weiter, Allah wird Ihnen helfen. Einige Zeit später kam ein Inspektor, der in Ghana gelebt hatte. Als er den Namen Ahmadi Muslim Jamaat hörte, sagte er, dass er auch an eine Ahmadiyya-Schule ging. Dann unterschrieb er das Formular und erteilte die Erlaubnis für die Station. Dies war auch die besondere Hilfe Allahs. Durch seine Bemühungen und seine Gebete machte Allah, der Allmächtige, schwierige Aufgaben leicht. Herr Lake Mushtaq Sahib, ein Missionar aus Surinam,
schreibt hierzu: Er schreibt, er machte eine Reise durch Südamerika und ließ sich bezüglich MTA informieren. 3 Tage verbrachte er in Suriname und sagte: Der derzeitige Kalif hat mich mit einem grundlegenden Ziel geschickt. Ich werde mich ausschließlich dieser Aufgabe widmen, daher sollen keine Ausflüge geplant werden. So verbrachte er seine gesamte Zeit damit, die Ausstrahlung von MTA zu testen, indem er Hausbesuche machte, den Mitgliedern der Jamaat darauf hinwies, von MTA zu profitieren und den Jugendlichen die Lösung von Problemen, die bei der Ausstrahlung von MTA vorkommen, zu erklären. Er sagt, dass er mir einmal Folgendes erzählte: Ein Missionar beschwerte sich bei mir, manchmal äußern sich auch Mrabbian mit solchen Beschwerden, auch heute tun sie das noch, dass sie 7 Jahre in der Jamia studieren müssten und nun sitzen wir in Büros. Ich antwortete ihm, also Chaudhry Munisab antwortete, er sagte ihm, dass der Khalif der Zeit besser weiß, wer wann welche Aufgaben erledigen sollte. Er sagte, auch ich bin Missionar, der Murabbi der Gemeinde. Doch die letzten 15 Jahre arbeite ich entsprechend der Anweisung vom Khalif der Zeit im Bereich der Fernsehausstrahlung. Ich halte Hammer und Schraubenzieher in der Hand und muss auch technische Aufgaben erledigen. Wenn mir von Khalif der Zeit angewiesen wird, Straßen zu kehren, so würde ich bereitwillig dies machen und mich als Straßenkehrer bezeichnen. Also Muslim Maud sagte auch einmal, dass irgendwann die Zeit kommen wird, wenn wir auch in unseren Büros Missionare einsetzen müssen, statt neue Büroangestellte einzustellen. Deshalb sollte jeder Missionar jeden Gedanken darüber aus seinem Kopf verbannen, welche Arbeit von ihm abverlangt wird. Er kann irgendwo und für irgendwas eingesetzt werden. Es ist gut, dass Sie die Jamia besucht haben. Sie haben religiöses Wissen erlangt. Dieses religiöse Wissen sollten Sie stets nutzen. Ghalib Khan, Leiter des MTR-Studios in Amerika, sagt, er versuchte jede Aufgabe selbst zu erledigen, Protokoll über die Tätigkeiten zu führen, Arbeitszeiten des Personals zu beachten, die Webseite zu besichtigen, aber auch auf die Sauberkeit des Gebäudes zu achten. Er achtete auf alles und war die ganze Zeit damit beschäftigt, wie die Abläufe verbessert werden konnten. Außerdem ging er mit seinen Partnern auch sanftmütig um. Er hatte felsenfesten Mut und Tapferkeit. Er war ein großartiger Organisator. Mirza Muhammad Afzal Sahib schreibt über ihn: Ich kannte ihn seit 56 Jahren. Wir kamen gemeinsam nach Amerika. Er liebte das Khilafat immens. 1974 wurde er auch inhaftiert. Er war im höchsten Maßen von Loyalität und Aufrichtigkeit erfüllt. Er diente mit den Emotionen von hingebungsvoller Liebe. Seine Arbeitsweise war sehr organisiert. Das Ablehnen irgendeines Dienstes lag nicht in seinem Wesen. Ich erlebte ihn immer als Helfer des Khilafat. Herr Zafar Sarwar Sahib sagte ebenfalls, als aus Amerika die Ausstrahlung des Senders begann, bat er den 4. Khalifen Rahimullah, dass ein Ingenieur zur Verfügung gestellt wird, da dies eine technische Arbeit ist. Daraufhin sagte der 4. Khalif Rahimullah, versuchen Sie selbst dieser Ingenieur zu werden. So lernte er selbst diese Tätigkeit und eignete sich große Professionalität hierhin an und erledigte all diese Aufgaben mit großer Selbstsicherheit. 39 Jahre lang diente er in MTA trotz einer langjährigen Herzkrankheit. Wegen ihm können in Nordamerika und Südamerika die Programme von MTA problemlos gesehen werden. Herr Dr. Hamidur Rahman Sahib aus Los Angeles, Amerika, schreibt, 1993 wurde er in Los Angeles stationiert. Er kaufte mit uns zusammen in Chino ein Grundstück und versuchte dann dort sofort eine Moschee erbauen zu lassen. Der Verstorbene war äußerst furchtlos, tapfer und auf Gott vertrauender Mensch. Er ging zum Bürgermeister von Chino, um ihm die Jamaat vorzustellen. Nach der Vorstellung erzählte er ihm vom Moscheebau in Chino. Der Bürgermeister sagte sofort, dass keinesfalls eine Moschee erbaut wird. Er sagte dies in einem sehr wütenden Ton und sagte dazu, über meine Leiche, over my dead body. Dies hören wurde Herr Chaudhry mit einem außergewöhnlichen Elan erfüllt und sagte, Herr Bürgermeister, die Moschee ist das Gebetshaus Allahs, sie wird erbaut werden und zwar auf jeden Fall. So wurde dort Alhamdulillah eine Moschee gebaut und dann kam derselbe Bürgermeister zur Moschee und bat auch um Verzeihung.
Danach besuchte er die Moschee weiterhin viele Male. Er war ein sehr furchtloser Mensch. Ahmad Sahib ist ein Missionar. Ist auch ein Verwandter von Munir Sahib. Er sagt, am Anfang, als ich in die Tätigkeitsbereich meine Arbeit begann, wurde ich mit Schwierigkeiten konfrontiert. Er hörte meinen Worten mit großer Liebe zu und erklärte mir und gab mir weise Ratschläge. Und so lösten sich meine Probleme und Schwierigkeiten automatisch. Ich habe in vielen Angelegenheiten Rat von ihm geholt. MTR-Director Herr Muniruddin Shamsab sagte, er hat den Teleport-Setup sehr gut aufgebaut. Eine der Qualitäten von Chaudhry Munisa war, dass er bei jeder Arbeit der Beratschlagung stets versuchte, das Geld der Jamaat zu sparen. Er warb nur die Maschinen, welche dringend benötigt wurden. Sowohl jede seiner Aussagen als auch Tätigkeiten waren mit äußerster Loyalität und Aufrichtigkeit zum Khilafat verbunden. Und er legte Wert darauf, dass dem Khalif der Zeit Wort für Wort Gehorsam geleistet wird. Er war der Regisseur vom MT Teleport, aber gab nie an, dass er diese Arbeit vollbracht hat und dieser Erfolg wegen ihm geschieht. Er arbeitete voller Bescheidenheit und gab sogar anderen die Anerkennung dafür. Ich habe gesehen, dass er mit großer Loyalität seinen Waqf erfüllte und sich selbstlos mit großer Mühe darin verlor, MTR dem amerikanischen Content zu bringen. Was er für Aufrichtigkeit hielt, darüber gab er auch Rat. Auch mir schrieb er immer wieder, er wollte nicht ins Licht treten und seine Wichtigkeit erläutern. Er versuchte nur, die Arbeit, die der Khalif der Zeit ihm gegeben hatte, auf bestmögliche Weise zu erfüllen. Möge Allah ihm Vergebung, Barmherzigkeit gewähren. Und möge Allah seine Ränge erhöhen. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Abdurrahman Katti Sahib, Allah Nur aus Kerala. Er ist in den vergangenen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war durch die Gnade Allahs Musi. Im Alter von 16 Jahren hat er durch seinen Onkel mütterlicherseits Maulana Alvi Sahib das Bett abgelegt. Er verrichtete stets das Gebet, das Fasten, war sehr aufrichtig gegenüber der Jamaat, ein sehr aufrichtiger, demütiger Mensch. Er versuchte stets, in jeder Arbeit auch einen religiösen Aspekt mitzubehalten. Sein Sohn schreibt, in unserer Erziehung hat er immer die religiöse Erziehung den Vorrang gewährt. Jeden Morgen, bevor wir in die Schule gingen, hat er 1-2 Stunden uns in eine religiöse Schule geschickt und bevor wir einschliefen nachts, ließ er es einrichten, dass wir regelmäßig den Koran rezitieren. Seine Ehefrau starb vor 3 Jahren. Verblieben sind 4 Söhne und 2 Töchter. Ein Sohn ist Shamsuddin Walabadi, Mubalik in Charge Kababir und dient dort, konnte am Janaza nicht teilnehmen. Möge Allah auch ihm Geduld gewähren und dem Verstorbenen seine Ränge erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر